Schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Auflauf, Hackfleisch, Kartoffel und Blumenkohl. Ja, ich habe jetzt in der Pfanne ca. 50 Milliliter Öl genommen. Ja, und habe ich Lauch, habe ich jetzt so frische Lauch genommen, so ca. 100 Gramm und kleiner geschnitten. Ja, dann gebe ich jetzt die Lauch in der Pfanne und ein bisschen anschwitzen lassen. Geben Sie bitte einen Teelöffel Knoblauch. Wenn Sie keine Knoblauch möchten, dann lassen Sie jetzt in der Seite. Geben Sie dann 300 Gramm gehacktes dazu. Und kann Sie jetzt braten, bis seine Farbe die ändern. Also circa so 6-7 Minuten kann Sie jetzt so einrühren. So, jetzt geben Sie da so circa 100 Gramm Paprika dazu. So, also Paprika, und jetzt geben Sie Tomaten. So 1-2 Tomaten kann Sie zugeben, kleine schneiden und kann sie jetzt da rein tun. Und muss achten bitte, nichts gehackte, keine wässriger sein, keine Soße oder so, ne, muss ein bisschen trocken sein. So, geben Sie bitte jetzt die Salz, Ihr Geschmack, so 1,5 Teelöffel habe ich genommen. Jetzt 1 Teelöffel habe ich Paprikapulver, mild oder scharf ist Ihre Entscheidung. So 1 Teelöffel habe ich Koriander genommen und halbe Teelöffel habe ich schwarze Pfefferpulver. Ja, so die andere Seite habe ich jetzt hier in einem Backblech vorbereitet für Backofen, Backform. So einschmieren, ein bisschen der Öl nehmen und ja. Also unser Gehacktes ist ja fertig. Da kann sie in eine Backform reintun. So. Lassen Sie in der Seite. Dann machen Sie jetzt hier in der Pfanne, die gleiche Pfanne kann Sie nehmen und so circa 40-50 Milliliter Öl nehmen und jetzt nehmen Sie jetzt die Blumenkohl. Die Blumenkohl und kommt ja gleich Kartoffel auch noch dazu. Ja, so lange braten, bis die 60% weich kochen, also die braten, ne? Also 60% so circa. Weil der geht ja in den Backofen und die Rest kann sie da ganz gar sind. So, das ist ja bald fertig. Ja.
So, gucken Sie mal jetzt die nach, kontrollieren. Ja, das ist, so ist also okay. Also nicht so ganz matschig sind, sondern so ein bisschen, also hart und nicht so weich und nicht so ganz hart, also so mittel. Geben Sie da auf ein gehacktes. So, jetzt nehmen Sie bitte so 200 Milliliter Sahne. Ja, und nehmen Sie bitte die 2 Eier. Ja, kann sie in der Sahne reintun und also die schlagen, also durchschlagen, richtig, also und dazu geben Sie bitte so Koriander oder Petersilie, wie Sie wollen, also besser frische Koriander haben, dann ist das ein bisschen besser. Ja, so. Jetzt geben Sie dieses, also Flüssigkeit ganzes in Backofen, also Backform. Ja, nehmen Sie bitte die jetzt 200 Gramm geriebene Käse. So besser ist der Gouda, weil der Gouda schmilzt besser und die gibt eine schöne Farbe. Und bevor Sie in den Backofen reintun, vor 10 Minuten Backofen einschalten und voreisen und circa 15 bis 20 Minuten drin lassen, dann sieht er so aus. Also muss er ein bisschen bräunliche Farbe muss er sein, nicht so ganz weiß. Ja, oben habe ich ein bisschen Tomaten, also Stücke reingetan. Da sieht er noch besser aus. Bitte, wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, dann kann Sie kostenlos abonnieren. Dann geben Sie eine Kommentar mit Ihren Freunden teilen. Bis dann. Auf Wiederhören.